C. C, genau, C. Ja. Falsch. Oh nein! Was wär's? Ja. Wer baute die Mauer in Berlin? Ja, Bundesversammlung, ich sag Bundesversammlung. Bundesrat. Bundesversammlung. Also die meisten Leute auch falsch geantwortet. Ja? Ja, Also was Bundesversammlung? Ja. Ja. Ja, die Richtig. Bundesversammlung Ja, ist doch eine so Mischung, aus oder Bundesrat und noch etwas, oder? Bundesrat. Ja, Bundesrat. Bundesversammlung. Ich bin mir nicht sicher. Eins von meinem. Ja. Ist es ein Integrationstest oder was? Das sind Fragen aus dem Integrationstest. Krasser Scheiß. Also ich habe schon gehört, dass es ziemlich heftig sein soll. Ja. Zum Beispiel, ich bin Ausländer. Ja? Wenn ich deutsche Pass beantragen möchte, Ja, musst du das also machen? Ne? muss ich die Fragen alle bestehen. Ja. Ansonsten kriege ich nicht. Die Bundesversammlung. Sag ich auch. Immer mal mit. Ja, die russische Besatzungszone. Auch. Hallo Leute, willkommen auf meinem Kanal. Ich bin Robert Belemedin, ich komme aus Eritrea. Gestern habe ich in der Stadt ein wichtiges Thema über Integration-Test-Video gedreht. Heute möchte ich in YouTube hochladen. Also zum Beispiel, wenn man in Deutschland deutsche Pass beantragen möchte, muss man diese Fragen alle bestehen. Ja, das heißt, diese Fragen oder dieses Thema ist wichtig. Viel Spaß. Wie heißt du? Finn. Ich bin Robert, sehr gut. Teamnamen überlegen. Nee, Finn ist doch okay. Ich finde Finn schön. Sehr gut. Also ich mache heute Straßenumfragen, Integration, Test zum Beispiel. So. Die erste Frage ist zum Beispiel, ein Mann im Rollstuhl hat sich auf eine Stelle als Wachhalter beworben. Was ist ein Beispiel für Diskriminierung? Er bekommt die Stelle nur deshalb nicht, weil er Also Wachhalter, Wachmann. Er hat sich auf die Stelle als Buchhalter. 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 Ach so. Ja, er ist Ja. Diskriminierung, wenn er die Stelle nicht bekommt, weil er behindert ist. Okay, Option A, weil keine Erfahrung hat. B, weil im Rollstuhl sitzt. C, zu hohe Gehaltsvorstellung hat. D, kein Englisch spricht. Das war der gute hohe Gehaltsvorstellung. Ja, natürlich, weil er im Rollstuhl sitzt. Also Sehr gut, ja, richtig. So, die zweite Frage. Am 3. Oktober feiert man in Deutschland den Tag der Deutschen. Einheit. Sehr gut. Das weiß jeder. Hallo, ich bin Gregor. Servus. Hi, ich bin Arabella. Hi, ich heiße Dominik. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Bundespräsidenten oder Bundespräsidentin, also indirekt ja wir. Ich meine, es ist ja noch eine Demokratie. Also die Abgeordneten letztendlich, ja. Aber Ja. Es gibt Optionen, kein Problem. Also, ich hätte gesagt, der Bundesrat. Okay, es gibt Optionen. Ja. Okay, A, die Bundesversammlung. B, der Bundesrat. C, das Bundesparlament. D, das Bundesverfassungsgericht. ist es ein Integrationstest oder was? Das sind Fragen aus dem Integrationstest. Krasser Scheiß. Also ich habe schon gehört, dass es ziemlich heftig sein soll. Ja, zum Beispiel, ich bin Ausländer. Ja? Wenn ich deutsche Pass beantragen möchte, Ja, musst du das also machen. Ne? muss ich die Fragen alle bestehen. Ja. Ansonsten kriege ich nicht. Ja, ich Also weiß das. seit September 2008, also die Frage gestellt. Ja. Okay. Also Bundesrat, glaube ich. Ja. Ich auch. Bundesrat, ja. Bundesrat? Sicher? Ja, nee, aber. Ja. Ich denke schon. Falsch. Falsch. Dieses Lächeln. Falsch. Okay. Okay. Ja, erzähl uns, wer wählt denn? Nochmal, was denkt ihr? Also Dann Bundesparlament. keine der Bundesrat. Dann sage ich Bundesparlament. Parlament. Ja, dann das Parlament. Aber indirekt sind es ja wir. Also ich meine, wir entscheiden ja, wer im Parlament Ja. sitzt. So, aber indirekt. Also die richtige Antwort ist die Bundesversammlung. Die Bundesversammlung. Aber keine Angst, die meisten Leute falsch geantwortet. Echt? Ja. Okay. Ich weiß nicht warum. Ja. Ja, weil das so realitätsfern
Kern ist irgendwie. Also es ist Ja. so in den Köpfen. Ja, keine Angst. Hallo, wie heißt du? Erika. Du? Nanzia. Jessica. Miora. Sehr gut. Seid ihr hier geboren? Nein. Ah, okay. Integrationstest. Okay, die erste Frage. Ja. Wer baute die Mauer in Berlin? Weiß ich. Tschechina. Ja. Es gibt Optionen, okay? Warte mal, es gibt Optionen. A. Großbritannien. B. Die DDR. C. Die Bundesrepublik Deutschland. D. Die USA. Die dritte. Die dritte. Die, also dritte. Ja. Also die Bundesrepublik Deutschland. Guck mal. Nochmal, was war die Frage? Also, Die Mauer? Wer baute die Mauer in Berlin? A. Großbritannien. B. Die DDR. Also C. Die Bundesrepublik Deutschland. D. Die USA. Eigentlich warte mal, die DDR. Die von Norwegen. Ja, ich weiß. Ja, was? Nochmal? Die DDR. Sehr gut. Richtig. Bravo. Ja, sehr gut. Richtig. Also, die zweite Frage. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten? Wir hören so. Okay. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Wer? Wählt. Sie ist die Was war die Frage? Bundespräsidentin. Was war die Frage? Nein, Bundespräsident. Frage? Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Das weiß ich nicht. Ja, Option? wir haben. Ja, weil die Frau Angela Merkel ist noch Kanzlerin, oder? Aber wer wählt? Wer wählt? Option? Option, Ja, Option. Okay. Weil wegen die. Okay. A. Die Bundesversammlung. B. Der Bundesrat. C. Das Bundesparlament. D. Das Achso, wer Bundesverfassung. wählt? Ja. Ach so, und jetzt und die Optionen sind Okay. Die Bundesversammlung. Versammlung, ja. B. Der Bundesrat. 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 Ja. Und C. Das Bundesparlament. C. D. Das Bundesverfassungsgericht. Bundesparlament. Warte mal. Nee. 1 war Bundesversammlung, Okay. B. Bundesrat. Bundesrat und C. Parlament Bundesrepublik. und Nicht Parlament. Bundesparlament. ja und 4. Bundesverfassungsgericht. Was denkst du? Ich entweder der dritte und A oder 1. Wer war die dritte? Parlament Parlament, Bundesparlament. Okay, noch? oder Nur eine. Die erste? Ja. Die erste? ja. Die erste? Die erste? Ja. Richtig. Sehr gut. Hallo. Wie heißen Sie? Julia. Julia. Luisa. Serena? Frank. Sehr gut. Also ich habe heute Integrationfragen. Also vielleicht 3 oder 4. Die erste Frage lautet, also in welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? Also A, in der amerikanischen Besatzungszone, B, französischen Besatzungszone, C, britische, D, Sowjetunion. Sowjetunion. D. Sowjetunion. Ja, D. Sehr gut. So, die zweite Frage. Wer baute die Mauer in Berlin? Also A. Großbritannien. B. Die DDR. C. Die Bundesrepublik Deutschland. Also D. Die USA. B. Die DDR. Ja, PDDR.
Sehr gut. Einfach Fragen. Also die dritte Frage, wann kommt es in Deutschland zu einem Prozess vor Gericht, wenn jemand A. zu einer anderen Religion übertritt, B. eine Straftat begangen hat und angeklagt wird, C. eine andere Meinung als die der Regierung vertritt, D. sein Auto falsch geparkt hat und es abgeschleppt wird? Straftat, Also genau, ja, B. ja, B. Sehr gut. Ja. B. Sehr gut. Hallo. Hallo. Hallo, Johanna. Johanna? Theresa. Anna. Fiha. Laura. Okay, sehr gut. Also die erste Integrationsfrage ist also, wenn ein Mann im Rollstuhl hat sich auf eine Stelle als Buchhalter beworben, was ist ein Beispiel für Diskriminierung? Er bekommt die Stelle deshalb nicht, weil er A. keine Erfahrung hat, B. zu hohe Gehaltsvorstellung hat, C. kein Englisch spricht, D. im Stuhl sitzt. D. D würde ich sagen. D, Warum? weil er den Job nicht bekommt, weil er im Rollstuhl sitzt. Okay. Ja. Das hätte ich jetzt genauso begründet. Okay. Ja, also wenn das die Begründung ist. Also ich meine, wenn sie ihn ablehnen und das vorschieben, dann ist es das andere, aber an sich ja. Okay, Wenn er das den- heißt D. Ja. Ich bin auch D, weil eine Behinderung kein Ausschlussgrund ist. Vor allem für Genau, den ja. Beruf. Ja, genau, auch D, weil er ja genau dieselben Qualifikationen haben kann, obwohl er im Rollstuhl sitzt. Sehr gut, gute Antwort. Sehr gut. Wie bei Wer wird Millionär? Next Level, 100. Also, die zweite Frage. Am 3. Oktober feiert man in Deutschland den Tag der Deutschen. A. Nation. B. Bundesländer. C. Stadt. D. Einheit. Im Chor 1, 2, 3, D. Ich glaube, die Antwort auf die nächste Frage ist auch D, oder? Ja, genau. Also, die Fragen sind, also, wenn man zum Beispiel deutscher Pass haben möchte, muss man diese Test. Man muss den. Für dich oder was? Ja, vielleicht später, ja, genau. Und die Antworten sind immer in der Reihenfolge? Nee, also ich habe selber Immer so D. gemacht. Ist ja nicht so schwer. Okay, So D für Deutschland, wow. also die dritte Frage. In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? Russland. Russland. Also eine Russische in der russischen Besatzungszone. Besatzungszone. Ja, die russische Besatzungszone. Ich gebe euch Optionen, okay? Oh, waren wir falsch oder was? Nee, also, Wenn es nicht D ist. Ja, stimmt. Oh, stimmt. Sowjetisch, Ach so. ja, stimmt. ja, richtig. Sowjetisch. Sowjetisch. Ja. Richtig. So, wer baute die Mauer in Berlin? Ich nicht. Wer? Wie wer? Regierung. Ja. Du? Nee, das war ja schon die DDR-Regierung. Also, das haben die ja selbst gemacht. Oder? Persönlich. Ich darf nicht Können wir die Option hören? Ja, bitte. Oh mein Gott. Okay, Optionen, es gibt Optionen. Das sind Fragen. Das sind Fragen für den Deutschen, für den Test. Ja. Wenn man deutsche Staatsangehörigkeit also beantragen möchte, muss man erstmal diese bestehen. Ansonsten nicht. Ja, dass man das da wissen muss. Also, aber Ich meine, dass man es sich- wissen muss, klar. Aber Ja. dass du es für eine Integration Jetzt dann lass mal die- leben darf. ja, Aber erstmal die Fragen. Oder? ja, So, A. Großbritannien, B. die DDR, C. die Bundesrepublik Deutschland, also D. die USA. DDR. Okay. So, but you Ja. know what the castle is, right? Sehr gut. Hallo.
Hallo. Ich bin Robert und du? Ich bin der Simon. Und du? Tobias. Sehr gut. Also die erste Frage ist, wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Politik. Das dürfte, sorry, ich hätte jetzt auch der Bundestag gesagt, aber ich hätte jetzt noch dazu gesagt der Bundesrat, aber ich bin mir nicht sicher. Passt. Hätte ich auch gesagt. Okay, es gibt Optionen. Ja? Es gibt Optionen. Okay. A, die Bundesversammlung. B, der Bundesrat. C, das Bundesparlament. D, das Bundesverfassungsgericht. Dann der Bundesrat. Ja. Ich bin mir ziemlich sicher, den Rest gibt es nicht. Ja doch, Bundesverfassungsgericht. Ja klar, aber das Bundesverfassungsgericht ist eindeutig nicht dafür zuständig. Das stimmt. Aber den Rest gibt es nicht, glaube ich. Nochmal überlegen. Hot take. Nochmal überlegen, ist es falsch? Es ist falsch. Dann war das jetzt gerade echt peinlich. Bundesversammlung? Bundesversammlung. Sehr gut. Ja. Raus. So. Sehr gut. Versammlung. Bundesversammlung. Ja. Okay. Die zweite Frage, ich muss auch ein bisschen gucken, ein bisschen schwierige Frage. Also, wer baute die Mauer in Deutschland? In Berlin, sorry. Also ohne, okay, jetzt erstmal ohne Antwortmöglichkeiten. Dann die Regierung der DDR. Sehr gut. Ja. Sehr gut. Gute Antwort. So, dritte Frage. In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? In der russischen. In der russischen. Ja. Sowjetischen. Ja. Nochmal überlegen, falsch. In welcher Besatzungszone die DDR gegründet wurde? Und Sowjetrussisch ist falsch. Richtig. Also richtig heißt in dem Sinne, ist es falsch. Nee. Was hast du gerade gesagt? Sowjetrussisch. Nee, Sowjetisch. Warte. Die Sowjetunion. Es ist Ja, nicht genau. Russland in dem Sinne. Ja. aber es ist der, Sowjetische Besatzungszone. ja, die sowjetische, aber das ist ja Russland. Also ich meine, es ist der Vorläuferstaat der russischen Föderation. Das heißt? Die Sowjetunion war ja nicht Russland in dem Sinne, aber Russland war der Kopf der Sowjetunion. Zumindest das Staatsgebiet. Ja. Aber ich denke, was ist jetzt die richtige Antwort? Sowjetisch ist richtig, aber die Sowjetunion war zu einem großen Teil Russland. Das ist halt einfach der Staat in Russland. Ich habe keine Ahnung, aber hier steht, die Antwort ist richtig, also sowjetische Besatzungszone. Okay? Okay. Hallo, Hallo. ich bin Robert und du? Mein Name ist Omar. Sehr gut. Du? Ich bin Emanuel. Sehr gut. Also, seid ihr bereit? Integration-Test. Ja. Also nur 3 Fragen, okay? Sehr gut. Die erste Frage lautet, wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Boah. Also jetzt Bundespräsident und nicht Bundeskanzler, oder? Nicht Bundeskanzler. Weil jetzt dieses Jahr kommt ja der neue Bundeskanzler. Meinen Sie jetzt, wer Frau Merkel ersetzen wird? Nee. Also zum Beispiel, also bei deutschen Wahlen. Wer wählt in Deutschland? Wer wird gewählt? Ja. Ja. Nee. Wer wählt? Wer wählt? Ja, in Deutschland. Zum Beispiel, wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Das Volk, oder? Nee, war es das Volk? Ich glaube, es war der Bundesrat oder sowas. Ja, der Bundesrat und Ja. Ich glaube, Bundesrat, eine Mischung aus Irgendwas. Bundesrat und noch aus einem anderen Rat wählt den Bundespräsidenten. Ne? Ja. Es gibt Optionen, okay? Okay. Okay. A, die Bundesversammlung. B, der Bundesrat. Ja. C, das Bundesparlament. D, das Bundesverfassungsgericht. Ich glaube, es war die Bundesversammlung. Also irgendwas. Ich glaube, es war der Bundesrat. Ja, okay. Okay. Was
Eine. Ja, Bundesversammlung, ich sag Bundesversammlung. Bundesrat. Bundesversammlung. Also die meisten Leute auch falsch geantwortet. Ja? Ja, Also was Bundesversammlung? Ja. Ja. Ja, die Richtig. Bundesversammlung Ja, ist auch eine so eine Mischung, Mischung aus oder so. Bundesrat und noch etwas, oder? Ja, aber Bundesversammlung wählt in Deutschland. Ja, sehr gut. Die zweite Frage, ich muss auch gucken, ein bisschen schwieriger. Ich wollte einfach nur was anderes antworten, damit wir nicht das Gleiche haben. Okay. Was soll ich euch fragen? So. Wer baute die Mauer in Berlin? Weiß nicht, ich glaube es war Gorbatschow. Also ich weiß nicht, ob er sie selbst gebaut hat, aber es gibt, ich weiß nicht mehr, wie der Mann hieß, aber es gibt diesen berühmten Satz, dass niemand die Absicht hat, eine Mauer zu bauen. Ich glaube irgendjemand, da in dem Bereich, ich weiß nicht mehr, wie er heißt. Ich glaube irgendjemand von der UdSSR. Also auf jeden Fall von der. Ich glaube nicht, dass die Deutschen die Mauer gebaut haben, oder? Also ich glaube Kommunisten haben die Mauer gebaut. Optionen, okay? A. Warte mal. A. Großbritannien. B. Die DDR. Ja. C. Die Bundesrepublik Deutschland. D. Die USA. Ja, die DDR, ganz sicher. DDR. Sehr gut. Richtig. So, ich muss gucken, die letzte Frage. Wo muss ich gucken? So. Ja, die letzte Frage lautet: In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? Gegründet? Besetzungszone. In der Besetzungszone von der UdSSR, also von der Sowjetunion. Kann ich mich auch nur anschließen. UdSSR. Sowjetunion. Sehr gut. Ja. Richtige Antwort. Dankeschön. Vielen Dank. Bitteschön. Ja, Das heißt hat Spaß gemacht. nur eine Fehler. Ja. Egal, passiert. Hallo. Hallo. Hallo, ich bin Robert. Und du? Ich bin Franka. Ich bin Tara. Larissa. Gut, also ich frage euch heute Straßenumfragen, also zum Beispiel Integration-Test. Die erste Frage lautet: Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten, die Bundespräsidentin? Das sind die Leute im Bundesrat. Bundesrat? Ja. Du? Ich meine, das Bundespräsident, ja, das müssten die Abgeordneten sein, beziehungsweise die Menschen, die vom Politikern geschickt werden im Bundestag, um den Bundespräsidenten zu wählen. Ah, stimmt, im Bundesrat. Glaube ich auch. So, es gibt auch Optionen. Okay? Okay, das ist auch gut. Es gibt Optionen. So, warte mal. So, A, die Bundesversammlung. B, der Bundesrat. C, das Bundesparlament. D, das Bundesverfassungsgericht. Nee, das nicht. Bundesverfassungsgericht. B oder C? Ich glaube, Bundestag macht mehr Sinn. Aber nee, Wort gab es gar nicht. Es gab nur Bundesrat und. könnt ihr es nochmal wiederholen? Okay. A, die Bundesversammlung. Bundesversammlung, ist das nicht das? B, der Bundesrat. Nee, Bundesrat nicht. C, das Bundesparlament. Ja, Bundesparlament. D, das Wir Bundesverfassungsgericht. nehmen C. C, genau, C. C. Ja. Falsch. Was wäre es denn jetzt? A. Bundesversammlung. Ja, Also die Bundesversammlung, ja. Die meisten Leute haben auch Fehler gemacht. Ja. Die Fragen sind, also zum Beispiel, also zum Beispiel ich, Ausländer, wenn man Staatsangehörigkeit diese beantragen möchte, müssen diese Tests bestehen. Wir haben das mal in der Schule, da gibt es so ein Spiel, es gibt ein Spiel und das sollten wir auch mal in der Schule spielen, da haben wir auch alles falsch gehabt. Ja, ja. es ist sehr schwer, das Ganze. Sehr schwer, genau. Ich auch. So, ich suche ein bisschen schwierige Frage. Ja. Okay. Also die zweite Frage ist also, welches Recht gehört zu den Grundrechten in Deutschland? A. Waffenbesitz. Nein. B. Faustrecht. Nein. Faustrecht. C. Meinungsfreiheit. Ja. D. Selbst Justice. Meinungsfreiheit. Ja, sehr gut. Ja, ganz klar. Jeder kann auch beantworten. So, ich suche auch nochmal. Also, die dritte Frage. In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr
ihrer Kinder entscheiden, ob es in der Schule am... Ich glaube, am Religionsunterricht teilnehmen. Sehr gut, ja. Ja, richtig. Die letzte Frage. Zu welcher Versicherung gehört die Pflegeversicherung? Können Sie noch lauter? Okay. Zu welcher Versicherung gehört die Pflegeversicherung? Pflegeversicherung. Pflegeversicherung. A. Option? Ja. Sozialversicherung. Ja. B. Unfallversicherung. C. Hausratversicherung. D. Haftpflichtversicherung. Ja. Richtig, danke. Okay. Tschüss. In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihrer Kinder entscheiden, ob es in der Schule am Religionsunterricht teilnimmt? Sehr gut. Richtig. Dankeschön, vielen Dank. Okay. In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? In welcher Besatzungszone? Das ist doch die russische Besatzungszone gewesen, oder nicht? Das wäre zu einfach, ist zu offensichtlich, gell? Gibt's die? Ich weiß nicht. Ja, ich warte mal auf die Antworten. Keine Angst, egal. Eher russische würde ich Jeder auch macht, sagen. macht Fehler, kein Problem. Französische? Es gibt Optionen. Ja. So, warte mal. Ja, genau so sieht es A. Amerikanische Besatzungszone. B. Franzose, also französisch Besatzungszone. C. Britische. D. Sowjetische. Sowjetische. Richtig. Okay. Ja. Okay. Ja. Also russisch-sowjetische, okay. Ja. Okay. Wer baute die Mauer in Berlin? Als Person jetzt, wer oder welcher Staat oder Also welche? Wer? Also wer? wer? Also klar, DDR, aber wer war damals? Richtig. DDR. DDR, ach so, okay, ja, das ist gut. okay. Keine Person. Ja. So, die letzte Frage. In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihrer Kinder entscheiden, ob es in der Schule am Unterricht teilnimmt? Keine Ahnung. Was? Also in Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihrer Kinder entscheiden, ob es in der Schule am bla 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 A. Geschichtsunterricht teilnimmt, B. Religionsunterricht teilnimmt. Richtig. Ja. Sehr gut, danke schön. Sehr gut, nur eine Fehler, kein Problem. Die dritte Frage. In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? In der Sowjetbesatzungszone. Sehr gut, richtig beantwortet. So, wer baute die Mauer in Berlin? Handwerker. Maurer, würde ich sagen. Mauer in Berlin. Ja, also du meinst, wer die Menschen waren, die Stein auf Stein gelegt haben? Es gibt Optionen. Also es gibt die DDR-Regierung, würde ich jetzt sagen. Aber Sehr ich weiß gut, jetzt, ja. Das war's schon? Ja, okay. DDR. Also, wer war es, Honecker? Ja, richtig. Ja. Okay. So. Ich glaube, er wollte den Erbauer wissen. Also der antifaschistische Schutzwall von Honecker, oder? Ja. Okay. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Bundesversammlung, aber ich möchte auch nicht schummeln, ich hatte es davor falsch. Okay, alles gut. Okay. Ich schau mal, ob ich irgendwas schwierige Frage finde. Kannst du auch einfach durchgehen. Außer es dauert eine halbe Stunde. Okay. Die letzte Frage. Die letzte Frage. In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihrer Kinder entscheiden, ob es in der Schule Ob es in die Schule geht? Schulpflicht bis Nochmal, was meintest du? In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihrer Kinder entscheiden, ob es in der Schule am Es gibt Optionen. Religionsunterricht? Sehr gut. Ja. Ob sie am Religionsunterricht teilnehmen möchten. Sehr gut. Richtig. Die haben alle richtig geantwortet. Halleluja. Sehr gut. Also wer ist Joker? Wer ist Joker? Joker, sie ist der Joker. Ja, okay. Rebecca. Erzählen irgendwas. Ich bin Rebecca und studiere Kunst. Film, um genauer zu sein.
Und dazu brauchen wir sehr viel geschichtliches Wissen. Ja, ich bin Finn und ich studiere auch mit ihr dasselbe. Sehr gut. Dankeschön. Danke auch. Vielen Dank. Dankeschön. Hallo, ich bin Robel und du? Hallo, ich bin Erik. Elena. Sehr gut. Ich mache heute Straßenumfragen, also Integrationstest. Die erste Frage lautet, also wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidentin? Ich glaube, dass der Bundespräsident vom Bundeskanzler ernannt wird oder vorgeschlagen wird. Aber ich bin mir nicht ganz sicher. Okay. Ich glaube vom Bundestag. Okay. Es gibt Optionen, okay? A. Die Bundesversammlung. B. Der Bundesrat. C. Das Bundesparlament. D. Das Bundesverfassungsgericht. Bundesrat. Ja, Bundesrat. Bundesversammlung. Ich bin mir nicht sicher. Also meine. Ja, kein Problem. So, die zweite Frage. Wer baute die Mauer in Berlin? Die Mauer in Berlin? Ja, da gibt es ja dieses Zitat, ich weiß aber nicht mehr, wie der Politiker dazu hieß. Soll ich Optionen geben? Gib mir die Option, dann weiß ich's. Großbritannien, A. B. Die DDR. C. Die Bundesrepublik Deutschland. D. Die USA. Ich dachte, du meinst den Politiker, genau, aber die DDR. Sehr gut, ja, danke. Sehr gut. Die letzte Frage. In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? Gegründet, ja. Russland bzw. die UdSSR. Ich weiß es nicht. Okay. Die Sowjetunion. Optionen? Sowjetunion, ja? Ja, das ist ja die UdSSR. Ja, sehr gut. Richtig. Vielen Dank. Ja, sehr Dankeschön. gut. Dankeschön, vielen Dank. In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? Sowjetunion. Ja. Was für eine Besatzungszone nochmal? Die DDR gegründet. DDR. DDR. Ja doch, USA. Aber war da nicht Frankreich noch dabei? Nee, Frankreich, England, Amerika waren nur bei der BDR. Also Bundesrepublik Deutschland, und bei der DDR war es eigentlich nur die Sowjetunion. Deswegen war das auch Kommunismus. Ja, stimmt. Das war ja dann später auch Kalter Krieg. Ja. Ja. Genau. Sehr gut. Dankeschön, vielen Dank. Ja, klar. Also die letzte Frage. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten oder die Bundespräsidenten? A. Die Bundesversammlung. B. Der Bundesrat. C. Bundesparlament. D. Das Bundesverfassungsgericht. Die Bundesversammlung. Sag ich auch. Sehr gut, danke schön. Da war Olivia Jones und so, war da im Bundestag, und das war eine ganz große, da konnten dann eben auch die Parteien können dann Leute einladen, die das dann machen. Und das sind dann häufig auch Prominente oder Wissenschaftlerinnen, Personen aus der Gesellschaft. Sehr gut, danke schön. Die waren einfach Fragen, oder? Ja. Sehr gut, Dankeschön, vielen Dank. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten und die Bundespräsidentin? Wer wählt? Ja, wer wählt, ja. Der Bundesrat. Okay, versuch an. Ich glaube, der Bundesrat. Okay. Hätte ich jetzt auch gesagt, der Bundesrat, aber ich warte auf Optionen. Okay. A. Bundesrat. B. Das Bundesparlament. C. Die Bundesversammlung. D. Die Bundesverfassungsgericht. Das ist schon mal nicht. Ich bleib bei A. Ich sag der Bundesrat. Ich sag auch Bundesrat, aber was ist überhaupt das Bundesrat? Bundesversammlung. Okay. Ja, muss es ja geben, aber der Bundestag wird immer Bundestag genannt und nicht Bundesversammlung. Aber vielleicht ist es eine spezielle Versammlung, um den Bundespräsidenten zu wählen. Ja, lass das doch gleich mal googeln. Ja. Keine Ahnung. Okay, aber die Antwort ist also. Wir glauben. Jeden Tag wir sind überrascht über unsere eigene Unkenntnis. Ja. Die letzte Frage. In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihres Kindes entscheiden, ob es in der Schule am
Religionsunterricht teilnehmen muss oder an welchem. Sorry, ich bin Rallye-Lehrerin. Wir sind alle Schulrecht. Echt? Ich war Schulrecht auch. Ja. Okay, sehr gut. So, vielen Dank. Sehr, sehr nett. Dankeschön, okay? Ja. Also, trinken oder essen? nee, Dankeschön. Vielen Dank. Mein Kanal heißt, nee, Dankeschön, ich bin satt. Ich habe schon gegessen. Tschüss. Tschüss. Vielen Dank.